Guten Tag, ihr Leid. So, wir haben unseren ersten Kampf in der immer nimmer dunklen Krypta, was weiß ich, wie es heißt. So, haben wir ja gesagt, fangen wir an und machen hier gleich die Hardcore-Route mit 2 Kämpfen direkt. So, und wir fangen hier an mit unserer Assassinen. 1, 2, 3, 4. Oh, pass mal auf, hier habe ich mega Idee. Zwar setzen wir die hier hin. Das ist mal ein Big Brain Move, sag ich euch. So, aufpassen. Aber zuallererst will ich mal wissen, was ist denn das da oben? Zusatzbewegung, ein Biom. Alle Einheiten haben plus einen Bewegungspunkt. Wo habe ich denn das hergekriegt? Ja, egal. Nehme ich mit. So, was sind das für Gegner? Zeig mal her. Untot, passiv, immun gegen Bluten. Jo, der hat ja auch kein Fleisch auf dem Knochen. Nimmt 300% Schaden durch Heilung. Ja, heilen kann ich. Brüchiges Ende. Verwandelt sich beim Sterben auf dem Schlachtfeld in brüchigen Knochenschutt. Dann hätten wir noch hier einen Hieb. Ja, physischer Schaden und der macht weniger Schaden, aber tut um 2 Felder zurück. Das scheint jetzt nicht so, aber Moment. Der hat verdammt viel HP. Gut, jetzt pass auf. Also, er kann zum Beispiel den da angreifen, so. Weil, durch Heilung. Sie macht gerade ihn hier. Mit meinem mega Big Brain Plan. Okay, pass auf. Dann würde ich sagen, der Bogenschütze würde ich gerne dahin machen. Aber ich gebe ihm zur Verstärkung. Nee, eigentlich will ich ihm zur Verstärkung ihn hier mitgeben. Ja, diese Gen. So, Buddy. Dann machen wir das. Und ich zeige euch jetzt meinen Big Brain Move. Junge, ich sollte mich umbenennen in Big Brain Move. Also pass auf. Ja. Ich nehme das und gehe hier hin. So, jetzt ist der markiert. Pass auf. Jetzt tue ich ihn mit dem Schattenzug ja hierher holen und gleichzeitig in die Stacheln reinballern. Ist das ein Big Brain Move oder nicht? Werden wir sehen, ob ich es hinkriege. Oh, war doch gut, oder? Ich habe da jetzt eigentlich ein bisschen mehr Tamtam erwartet. Aber okay, war doch gut. Ich bin übrigens noch unsichtbar. Was ist das eigentlich? Nimmer dunkle Kerzen. Plus 10% kritische Chance bei perfekten Treffern. Reduziert Chance von erschüttert oder erschrocken zu werden. Ätherische und untote Einheiten erleiden plus 10 Schaden, wenn sie drauf oder daneben stehen. Bist du ein Untoter? Untot, passiv. Ja, ist er. Okay, dann verstecke ich mich hier drin. Dann wissen die nicht, wo ich bin. So, das ist so mein Plan. Okay. Okay, dann gucken wir mal. Komme ich mit dir überhaupt dahin? Ja. Jetzt erstmal gucken, was würde das machen? 49 Schaden, nicht viel. Aber das da... Kann ich ihn heilen? Kann ich den Gegner heilen? Nee, das geht gar nicht. Warte, das ist ja gar nicht geheilt. Okay, das da. Holla, das macht Schaden, das machen wir. Holla, macht das Schaden. Ach, ist das schön. Jawohl. So, hatte Schaden gemacht. Togo-Time, aha. Hier machen wir einfach dasselbe. Wir lanzen ihn und tun ihn gleichzeitig hier dann herziehen. Das ist so der Plan, weißt du? Ne, warte mal. Das war nicht das Herziehen. Wie ist denn nochmal das Herziehen? Nahkampf, Wachsamkeit. 3 Felder gleichzeitig trifft, physischen Schaden verursacht, Gegner zurückstößt. Achso, ich kann zurückstoßen. Ah, guck mal hier, dann stößen wir ihn hier zurück. Mit diesem Move da hinten in die Stacheln. So, wie war denn nochmal der Move? A und X. Okay. Alles klar, mach mal so. Easy. Sehr schön. Läuft gut, finde ich. Also ja, das Problem ist halt eher, dass wir jetzt alle offen da rumstehen. Aber ich glaube, so richtig Schaden machen die nicht. So. Ihn hier. Nein. Okay, ihn hier stelle ich dahin. Und lass ihn... Habe ich das reinhopsen schon? Immer physischen Schaden. Ja, da gucke. Da, reinhopsen. Dann hops mal, Junge.
Oh, hoppala. Habe ich falscher Knopf gedrückt. War mein Fehler. Macht aber nichts. Ihn stelle ich da rein. Und er soll in Hab-8-Stellung gehen. Wie wäre denn das? Das ist eine sehr gute Idee. Außer, dass er dann den da unten nicht trifft. Ah. Ja, komm, dann gehen wir lieber auf Nummer sicher und flöten dem da eins rein. So, haben wir dem ordentlich eins reingeblitzt. So, Guti. Ja, der haut jetzt ein bisschen zu. Also er versucht's. Aber er ist schlecht, wie man sieht. Okay, das macht schon Schaden, ja. Aha. Das ist jetzt in sein Dingens reingelatscht, ja. So. Leider habe ich das ja ein bisschen versemmelt. Heißt, ich habe nur einen. Ah, da geht es natürlich auf den Nahkämpfer. Ich stehe auch noch am Felsen, Mann. Okay, das habe ich nicht bedacht. Habe ich nicht bedacht. Und der Gegner hat gelacht. Udi. Also ich könnte ja quasi... Wie machen wir denn das am besten? So, pass auf, pass auf, pass auf. Wir machen wieder das von eben. Wie ging das nochmal? Wegpunkt setzen. So, pass auf. Wegpunkt 1, 2. Funktioniert nicht, was ich vorhatte. So. Dann... Ah ja, ich kann ja den Move gar nicht machen, gell? Okay, dann muss ich hier hingehen. Bin ja noch verdingst verborgen. Und mach dann jetzt hier bei dem da Schaden. So. Ich habe die Dinger verwechselt. So, ich gehe mal besser außer Reichweite, weißt du? Nee, mach mal keine Wurmfalle. Halt. Dahin wollte ich. So, geh mal besser dahin. Ja, das war jetzt nicht so gut. Ich habe linker Trigger und Bumper und... Können die es nicht einfach R1 und R2 nennen, so wie es hier auf dem Controller steht? Das wäre schon eine feine Sache. Wäre eine richtig feine Sache. Okay, ich muss mit ihm hier hauen. Aber da stelle ich mich da oben hin. Da bin ich etwas geschützter. Und dann hau ich den da. Einfach mal hauen. So, siehst du? Der ist weg. Jetzt gehen wir zu dem da unten. Und jetzt kann ich ihm natürlich nichts klöppeln. Wie sind eigentlich die Reichweite? Gar nicht mal so gut. Guck mal, da liegt ein Schwert. Siehst du das? Gar nicht mal so gut. Dann machen wir das so. Wechseln auf ihn hier. Stellen ihn da runter. Wechseln wieder zurück. Und der soll ein bisschen Angriff trommeln. Oder? Nee. Nee, ich habe es gerade beschlossen. Das Hallo? Ja, okay. Ja, gut, dann doch. Bin sehr entscheidungsfreudig heute, ich weiß. Tut mir leid. So, einfach mal ein bisschen so drauf. Ach so. Eigentlich wollte ich mit ihm... Ja gut, dann mach mal lieber so. Auf mich selbst. Eigentlich wollte ich mit ihm Angriff trommeln und dann angreifen lassen. Hat jetzt irgendwie nicht so funktioniert. Erstmal gucken. Also zuallererst mal gehst du hin. Der hat schon was gemacht. Achso, der hat schon was gemacht. Ja, das ist schlecht. Wie weit kommt der da? Okay, der da kommt
da aus irgendeinem Grunde nicht hin. Kann ich dich jetzt da hinten hinstellen und du triffst den noch im besten Falle? Nee, das geht leider nicht. Triffst du den? Ah, guck mal. Mach mal einfach so. Dann geht er in Abwehrhaltung, bis ich irgendwie mir was überlegt habe, wie ich den ein bisschen heilen könnte. So, wo geht er hin? Ach, zu ihm. Schade, schade. Ja, wir werden jetzt, also wir werden das schaffen, gar kein Problem. Das Problem ist eher, mit wie viel Verlusten. Ich versuche halt die Mannverluste, Menschenverluste gering zu halten, sozusagen. So, jetzt darfst du... Eigentlich könnte er halt Angriff gebrauchen. Das ist halt so mein Problem gerade. Warum kann ich denn da nicht durchgehen mit ihr? Ein bisschen seltsam. Naja, dann musstest du halt richten. Okay. So, du machst den jetzt einfach platt und gut ist. Um den Rest kümmern wir uns schon irgendwie, ja? Ja, genau. Da freut er sich. So. Gut, dann würde ich mal sagen... Cassandra, du machst erstmal nichts. Du hier trommelst jetzt ein bisschen Heilung. Vorrangig aber auf ihn. Sind wir gut oder sind wir gut? Haben wir wohl astrein geschafft. Ohne Kollateralschaden oder wie man das nennt. So, was gibt's denn? Sprengmuscheln? Ja, die nehme ich mit. Und Stufenaufstiege, alle auf Level 7. Kriegen sie jetzt nicht alle, den Ultimate haben sie schon. Tüchtigkeit 1, präzise Schnitte und Ausfallschritt und Konter belegen Ziele einen Zug lang, außerdem noch mit markiert. Das könnte praktisch sein. Oder Tüchtigkeit 2, Klingensturm, kritische Chance um 10%. Ne, wir machen das mit dem markiert. Denn markiert ist feiern. So, haben wir noch wen, der irgendwie was Cooles kriegt auf Level 7? Scheinbar nicht. Guti. Ja, dann haben wir doch den ersten Kampf locker hingekriegt eigentlich. Hätte besser laufen können, ja, hätte besser laufen können. Hätte aber auch schlechter laufen können. Ein normales Gefecht, nachts. So. Oh, da fliegen die Steine hier. Okay, was ist das? Das sind diese Ganoven da, ja. Grabräuber. Flink. Kann sich nach dem Einsatz einer beliebigen Fähigkeit 3 Felder weit bewegen, wie meine Assassine. Taschendieb. Eine Nahkampffertigkeit, bei der der Grabräuber versucht, dem Ziel ein Schmuckstück zu stehlen. Verschwindet in einer Rauchwolke und wechselt für 2 Züge in den Status verborgen, wodurch die Fähigkeit Schleichangriff ermöglicht wird. Schleichangriff. Erfordert und entfernt verborgen. Mächtiger Nahkampfangriff. Ja, ja, bla bla. Was ist denn ihr Problem? Sämtlicher erlittener Schaden wird auf 1 Schaden reduziert und kritische Treffer verursachen 2 Schaden. Verfehlt und Schlechttreffer fügen 0 Schaden zu. Belegt die letzte attackierte Einheit mit Mal des Steins. Verursacht bis zum Tod immer die Einheit mit Mal des Steins anzuvisieren. Ah, okay, alles klar. Kriegen wir hin. Bla bla. Ja, ja, bla bla. Okay, das sind 2 von den Schleichis. 2 von den Schleichis, das ist nicht gut. Da müssen wir die Schleichis zuerst wegmachen, natürlich. Kann ich durch Felsen gehen mit ihr? 1, 2, 3, 4, weißt du so? Das wäre halt schon... Oh, oh, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ich setze ihn hier hin. Sie. Ich setze sie hier hin. Na, jetzt sitzt sie. If it sits, it fits. Okay, wie ist das eigentlich, wenn ich mit ihm in Hab-8-Stellung gehe und die sind unsichtbar? Kann ich sie dann trotzdem treffen? So, er darf hier rumrödeln. Du darfst hier hin. Und er kommt hier vorne hin, okay? Alles klar. So, dann fangen wir mal fleißig an. Hier wieder mein Big Brain Move. So.
Dann ihn zu mir ziehen. Den da, genau. Ja, das hat bestimmt weh getan, hä? Und dann verstecke ich mich ein bisschen hier. Aber nicht ohne... Scheiße. Nicht ohne noch ein paar Krähenfüße zu legen, wollte ich sagen. Aber ich war wieder mal zu schnell. Das ist nicht gut. So. Ist das eigentlich ein ätherischer Nahkämpfer, Gegner? Steinhart, Elementar. Ätherische und Untote. Keine Ahnung, warum ich das so lustig ausspreche. Weil ich es kann. I'm busy. Er ist busy. Okay, dann würde ich einfach mal vorschlagen, dass ich mit ihm hier hingehe. Ah, das reicht nicht. Das auch nicht. Okay, dann in Hab-8-Stellung gehe. So. Und mit ihm... Er ist 3 weg, weißt du? Ihm könnte ich quasi hier dasselbe machen. Das würde sich sehr schön ergänzen, weißt du? Das machen wir einfach. So, weißt du? Er darf sich hier hinstellen und trommeln gleich. Er darf jetzt trommeln, habe ich gerade beschlossen. Okay. Wie weit geht es? Zeig doch mal das Trommeln hier. Ah, ja komm, dann mach halt. Dann trommel dein Trommel. So, also, die sind zumindest mal ein bisschen besser im Angriff. Aber jetzt, das was ich eigentlich machen will, ist folgendermaßen, dass ich da reinspringe. Hinter meinem Rücken wird geraschelt. Ein Einzelziel, bla bla bla. Da ist das da. So. Mal des Steins. Oh, das bin ja ich. Puff und weg. Ja. Aha, hab ich dich, du Hühnerschrecker. Bleed on me. Also der ist auch weggepufft. Okay. Die Feiglinge, hä? Oh. Was soll denn das? Okay. Wie ist das, wenn ich... Also er ist ja weggepufft, aber... Ja, okay. Dann... Habe ich die ja umsonst hier hingestellt. Wie weit können die eigentlich gehen? So weit und dann nochmal. Bei ihm ist ja das Ding Mehrfachangriff. Weil mit Mehrfachangriffen kann ich sie ja sehen. Also theoretisch könnte ich treffen. Oder auch nicht. Ja, jetzt. Wir stellen ihn dahin. Dann machen wir da halt auf den da einen Angriff. Fertig. So. Zieht leider nur 1 von seinen Schadenspunkten ab. Und jetzt habe ich das Mal drauf. Aber ich bin ja noch nicht fertig. Mal gucken.
Da, gucke. Das ist ja ein Mehrfachangriff, also so ein Mehrbereichsangriff. Hauptsache in einem mitgegeben. So. Von wegen Puff und weg, weißt du? Ich geb dir Puff und weg. Du Oleg, du. Okay, wo wir gerade dabei sind, kriegst du auch noch eins rein. Was ist das da? 4-mal physischen Schaden. Das wäre schon fein, wenn der da... Okay. Wie ist das, wenn das 4-mal physischen Schaden macht? Lass mal kurz gucken. Zieht das dann 4... Oh ja, das macht es. Das zieht 4 von dem da ab. Das heißt, das hebe ich mir auf. Aber zuerst muss der da ein bisschen malträtiert werden. Weil es ist mir wichtig, dass die zuerst weggehen. Es ist mir wichtig, dass die Fuzis da zuerst weggehen. So, und jetzt darfst du hin. Und darfst den da hauen, weil das so ist. Ach, guck mal. Ach so, guck mal. Ach so, der hat ja jetzt nur einmal mit dem Bogen getroffen, deshalb hat das nur 1 abgewehrt. Das ist natürlich doof. So, warum ich das jetzt vor allen Dingen gemacht habe, war, damit er jetzt physischen Schaden von ihm kriegt und der Bogenschütze nicht, ne? So. Und jetzt müssen wir natürlich gucken, ob das jetzt funktioniert. Na, funktioniert nicht. Geschnippte Dolche funktionieren auch nicht. Und das auch nicht. Das ist alles schlecht. Dann pass auf, dann machen wir das folgendermaßen. Next Big Brain Move. Ja, pass auf. Bevor sie irgendwas macht, tut sie erstmal eine Sprengmuschel auf ihn schmeißen. Ungefähr so. Scheiße, der ist immer noch, ich dachte, der ist jetzt nicht mehr versteckt. Weißt du? Das war so mein Plan. Naja, dann mache ich mich mal unsichtbar. Der braucht mich ja jetzt nicht sehen. Ich muss halt wissen, dass ich das war mit der Sprengmuschel, ja? Ich hab gedacht, das funktioniert, weißt du? Versteck mich da hinten. So. Okay. Nochmal Mal des Steins habe ich doch schon. Was ist denn dieses Mal des Steins überhaupt? Er hat mir meinen Schleim geklaut. So, jetzt müsste er aber nicht mehr unsichtbar sein. Richtig, sehr gut. Ich stehe mal wieder direkt hintereinander. Habe ich mal wieder nicht bedacht. Oh, was ist jetzt los? Neue Bedrohung. Oh, das ist nicht gut. Ist das hier auch, dass die grundsätzlich auch die Gegner angreifen können? Ja. Ja, guck mal hier, was ich da mache jetzt. Wegpunkt. Wegpunkt. Und das machst du jetzt. Und dann gehst du hin. Bewegung. Wegpunkt setzen, Wegpunkt setzen. Moment, geht das nicht auch ohne dieses Wegpunkt setzen? Komm her, geh da hoch. Nee, natürlich läuft sie dann außen rum, was voll dumm ist. So, zack, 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 zack. So. Bin noch nicht fertig. Ja, ich bin wirklich noch nicht fertig. Warum? So, pass auf. Ich nehme jetzt das hier. Ich habe keine von den Krähenfüßen mehr, aber dafür habe ich eine Wurmfalle. Und diese Wurmfalle lege ich hier hin. Bin noch nicht fertig. Und jetzt mache ich meinen eigentlichen Angriff nicht. Da ich vergessen habe, dass der noch nicht freigeschaltet ist. Das ist schlecht. Dann machen wir halt geschnippte Dolche. Und zwar
dem dahin. 2 Stück. Ey, ich habe einen Tag nicht gespielt. Ja, ja. In meine eigene Falle reingelaufen, die ich vor 1 Minute gelegt habe. Das muss man erstmal hinkriegen. So viel Dummheit gehört bestraft. Wie man gerade sieht. Also so blöde. Also wirklich, ey, Mann, ich bin so doof. Ich bin einfach nur so doof. Ja, geh weg da. Da kommt wer, die hört, dass ich doof bin und will gleich gucken. So. Wer ist denn das? Ach, nee, ich greife nicht meine eigenen Leute an. Das machen wir nicht. So, pass auf. Wo ist denn der Kleine? Der Kleine kommt hier hin. Okay, dann tut der Kleine die da pieksen. Nach oben, bitte. So. So, Guti. Ein. Like old times. Ja, machen wir das einfach so. Der piekst jetzt den. Okay, dann sind die aus dem Rennen. So, dann sind die aus dem Rennen. Ich weiß nicht, ich mag die nicht. Ich mag die nicht sehr. So, der gestohlene Hassschleim wurde zurück. Ja, wurde er auch ihm zurückgegeben. Ja, gut. So. Gut, die 2 sind aus dem Rennen. Ich hier oben bin aus dem Rennen. Er da kann nicht viel. Oder? Physischer Mehrfachziel-Pferdeangriff mit verringerter Reichweite. Reicht für ihn. 1, 2, 3. So, der ist schon mal weg. Ach, das ist ja schön, wenn man. Also das ist ja praktisch hier. So, jetzt muss da. Ach, da drüben ist der. Ich dachte eben, das ist der Chandelier. Oder wie der heißt. So, ich stelle mich einfach da rein und heil einfach ein bisschen durch. Einmal heilen, bitte. So. Okay. Jetzt müssen wir auch mal gucken, was für ein Gegner da kommt. Aua. Aua, Mann. Oh, noch so einer. Aber der ist dicker. Ne, der ist lila. Der ist einfach nur lila. Ja, gut. Einfach nur lila ist jetzt easy peasy. Yeah. Ja, ich kann mich halt so bewegen. So ist er denn nicht direkt durchgegangen. Keine Ahnung. Dann mache ich mich erstmal unsichtbar. Na, ihr wisst, was ich meine, okay? So, unsichtbar bin ich und gehe da oben hin. So. Achso, ja. Ich könnte ja mal wieder eine Falle legen. Das hat ja beim letzten Mal so gut funktioniert. Nee, mache ich nicht. Weil das beim letzten Mal viel zu gut funktioniert hat. Ja, hihihihi. Wollte ich ihm nicht 4 Punkte abziehen? Waren das 4? Ich bin nicht sicher. So, ach ja, ich muss ja... Kann ich nochmal diesen... physischer Schaden... Aber halt nicht wirklich so. Was ist denn das da eigentlich? Oh. Ja. Ja, nu. Okay, pass auf. Das machen wir ganz geschickt. Wir stellen uns hier hin. Machen wir nicht. Wir stellen uns dahin. Schießen auf den. So. Jetzt kriege ich das Mal des Steins. Aber am Schluss werde ich ja noch mit ihm hier zuhauen. Mal irgendwo ein sicheres Plätzchen. Nee. Viermal physischer Schaden. Ja gut, dann haben wir den einfach weggehauen, ne? So, dann haben wir den einfach weggebremst. So. Ist doch eigentlich okay gelaufen. Ah, ich hab sogar noch einen, siehste.
Gut. Da sitzt natürlich wer. Das gibt immerhin ein bisschen Dingensbummens. Okay, ich muss auf jeden Fall... Also, ihn hier wegkriegen, den Steinfutzi da. So. Ich muss ihn auf jeden Fall wegkriegen von meiner Attentäterin, die aber eigentlich unsichtbar ist. Also sollte da eigentlich gar nichts passieren. So, der greift jetzt natürlich nicht an, also ihn hier, weil er ihn als letztes angegriffen hat. So. Meine gute Attentäterin. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Gehst jetzt dahin. Ziehst den Abeng bei dir. So. Sehr schön, unsichtbar wieder. Ja, ich weiß, dass ich jetzt das Mal drauf habe, ist aber nicht weiter schlimm. Ich gehe nämlich mich versteckele da runter. Passt. So. Dann darf er einmal draufkloppen. Ja, warum nicht? Sollen wir mal was anderes machen, oder? So. Was hat er denn da eigentlich drauf? Moment. Was ist denn das? Betäubt. Ein Zug. Nicht in der Lage, sich zu bewegen oder Fähigkeiten ein... Oh, das ist aber nicht schön. Das ist aber nicht schön. Dann werden wir das einfach nutzen und nachher ein bisschen Verteidigung da drauf machen. Aber erst darf er hier hingehen. Und hau mal da drauf. Okay, dann oder so. Das war mein Plan. So, hat doch gut geklappt. Mann, sind wir gut durchgekommen. Also die ersten 2 Kämpfe ohne Metronom gekriegt. 50% Chance, schlechte Treffer, ein gute und gute ein perfekte. Das ist gut. Ein heilendes Pulver, okay. Gibt es noch irgendwie, lernt noch jemand was? Oh ja, es lernt wirklich noch jemand was hier. +5 für Magie und Glückwerte und Passivwarnung. Kritische Chance von Gegnern um 50% reduziert und passiv zu laut. Chance von unruhig auf 75% erhöht. Ich finde eigentlich Magie und Glück. Glück sorgt dafür, dass ich zumindest nicht mehr so oft getroffen werde. Und +5 Magie. Magie ist ja mein Zaubergedönse. Das nehme ich. So, weiter geht's. Der Hühne-Togo. Glück- und Widerstandwerte und hier passiv handeln ohne Rücksicht. 20% zugefügter Schaden bei markiert und passiver Wachdienst. -8% erlittener Schaden pro Verbündeten neben dem Wächter. Ne, wir nehmen das. Der braucht da nämlich nichts neben dem Wächter. So, Beherrschung. +3 für Glück- und Magiewerte. Passiv verstohlen. +1 Bewegungspunkt in der ersten Runde. Nee. Oder? Dieser +1 Bewegungspunkt ist ja nur die Reichweite erhöht von jedem, oder? Ich denke halt immer so, dass man da 2 Runden, also man kann zum Beispiel der Trommler hingehen, einmal heilen und dass er danach nochmal irgendwo draufhauen könnte oder so, aber das ist das nicht. Also ich würde auch eher sagen, als sie braucht nicht mehr Bewegungspunkte, das ist schon in Ordnung. Machen wir Glück und Magie. Glück und Magie, falsch ist es nie. Hihi. So, lief gut. Finde ich. Jetzt ist natürlich die Frage, ich würde halt wirklich gerne hier rüber gehen. Einfach weil da können wir uns dann einen Segen abholen, wie zum Beispiel, dass wir dann generell stärker sind. So, das mag ich halt sehr. Also einfach mal auf Nummer sicher gehen. Ja, werden wir wahrscheinlich auch so machen, aber nicht heute. Okay? Bleibt gesund, munter und kräftig. Ne, wie heißt das? Muskulös. Okay, tschüss, bis morgen.